Schnarchen deutlich störend und kann Spitzen von 90 dB erreichen. Das entspricht der Geräuschkulisse eines vorbeifahrenden LKW. Schnarchen ist oft auch das erste Anzeichen dafür, dass eine gefährliche Schlafapnoe vorliegt. Es kommt zu Atemaussetzern, Erstickungsgefühlen, Panikattacken. Die Folge: man ist tagsüber müde, abgeschlafft und nicht mehr leistungsfähig. Das sind jedoch nur die sichtbaren Symptome. Zum anderen kommt es durch den geringeren Sauerstoffgehalt im Blut auch zu einer schnelleren Arteriosklerose. Und in der Kombination damit, dass durch diese Aufwachmanöver Adrenalin ausgeschüttet wird und die Gefäße etwas brüchiger sind die häufigsten Komplikationen Schlaganfall und Herzinfarkt. Statistisch weiß man, dass jemand, der unbehandelt 15 Aussetzer pro Stunde hat, innerhalb von 8 Jahren zu 50% tot ist. Nachdem man zu 50% nicht sterben kann, heißt das, jeder Zweite stirbt an der Schlafapnoe. Das ist Herbert Poledner, ein pensionierter Management-Trainer von 68 Jahren. Vor genau 10 Jahren begann sein Schnarchen und damit ein Leidensweg, an den er sich heute nur ungern erinnert. Es ist so, dass man plötzlich aufschreckt, ja. Man hat Angst, man hat Beklemmungsgefühl in der Herzgegend. Ja. Und dieses Beklemmungsgefühl, das geht natürlich nicht gleich weg. Ja. Und man schläft dann wesentlich später oder schlechter wieder ein. Und das war natürlich also eine sehr, sehr unangenehme Geschichte. Für meine Frau war es unangenehm vom Akustischen her. Darum haben wir dann getrennte Schlafzimmer. Oder bin ich halt hinausgeschmissen worden aus dem Schlafzimmer. Ja, und damit wäre es eigentlich vom Schnarchen erledigt gewesen. Aber das Hauptproblem war also die Apnoe, die ich eigentlich täglich gehabt habe. Seit einem Jahr ist Herbert Poledner nun nahezu beschwerde- und schnarchfrei. Der Grund: ein Muskeltraining beim Logopäden, bei dem er in 10 Sitzungen ein klinisches Übungstraining für die Muskeln im Rachen-Halstrakt erlernte. Erfunden hat dieses medizinisch anerkannte Anti-Schnarchtraining der Wiener Logopäde Dario Lindes. Sie müssen sich das so vorstellen, so wie wenn ein Sänger praktisch seine inneren Halsmuskeln trainiert, damit er den Kehlkopf besser koordinieren kann und alles, was sich da drinnen abspielt. Ein gezieltes Muskeltraining also, das mit speziellen phonetischen Übungen erschlaffte Regionen nachhaltig strafft. Medizinisch gesehen ist dieses Training für jeden Schnarcher, jeden Alters geeignet, mit einer einzigen Ausnahme. So ist gut. Wenn jemand zum Beispiel speziell besonders adipös ist, also übergewichtig, dann wird es sicherlich so sein, dass man ihn durch ein reines Training jetzt nicht versprechen kann, die Wunderheilung. Herbert Poledner schnarcht heute nur noch selten. Auch die Schlafapnoe gehört der Vergangenheit an. Was bleibt, ist regelmäßig diszipliniert üben, als Garant für ruhige Nächte. Das Anti-Schnarchtraining beim Logopäden kostet übrigens pro Sitzung 70 € und bei entsprechender HNO-Diagnose übernimmt die Krankenkasse die Kosten. Alle Informationen dazu finden Sie auf unseren Serviceseiten. Das war konkret für heute. Ich wünsche noch einen angenehmen Abend. Auf Wiedersehen. Gefährliche Badezimmer. Wie man Unfälle in Bädern verhindern kann. Morgen in Konkret, Ihrem Servicemagazin.